Sie haben sich verlobt Das Paar hat sich verlobt und gab die frohe Botschaft mit einem Foto auf Instagram bekannt. Auf dem Bild liegen die Hände der beiden übereinander, an Turnas Finger ist der beeindruckende Verlobungsring zu sehen. Die 21-Jährige kommentierte es mit den Worten Ich habe Ja gesagt, während Yonasi hat Ja gesagt dazu schrieb. Sophie Turner und Jonas haben sich verlobt – die Gama-of-Thrones-Darstellerin, sie spielt in der Hit-Series Angsa Stark, und der Sänger der Band Tänze, Kake Biete Ozean, wurden im November 2016 das erste Mal gemeinsam in der Öffentlichkeit gesichtet, bei einem Konzert in den Niederlanden. Seitdem tauchen immer wieder Paparazzi-Fotos von ihnen auf. Gemeinsame Auftritte auf dem roten Teppich waren bisher Fehlanzeige. Auf Instagram postete Turner das erste Mal im Januar 2017 ein Foto von ihrem Freund. Anfang September adoptierte das Paar gemeinsam einen Welpen, Borki Basquiat. Zu den ersten Gratulanten gehörten Jusbrüder.Nick Jonas, 25, teilte das Verlobungsfoto zum Beispiel auf seinem Twitter-Account und kommentierte es mit den Worten, a. herzlichen Glückwunsch an meinen Bruder. und meine zukünftige Schwägerin zu ihrer Verlobung. Ich liebe euch beide so sehr. Außerdem erklärte sie im Interview mit der Instühle, dass sie es einfacher finde, mit jemanden zusammen zu sein, der die Branche kenne bzw. selbst ein Teil davon sei, denn diese Person verstehe, warum man sich nicht die ganze Zeit sehen könne. Jonas würde dem Wohl zustimmen. Er hatte vor Turner bereits berühmt Ex-Freundinnen wie Demi Lovato, Taylor Swift und Model Vichy Hadid. Mit einem romantischen Heiratsantrag hielt die Nutsukik um die Hand von Vater Hasanovic an, und sie sagte ja. Doch ein Jahr nach der Verlobung scheint die Hochzeit kein Thema mehr zu sein. Wie die 22-Jährige im Gala-Interview auf eine mögliche Hochzeit reagiert, sehen Sie im Video. Wie die 22-Jährige im Gala- controlleratragen auf eine MacBook von Unternehmen, должны bereät П忘记 Sie im Video. Ihr könnt ihr getешеbey cartel und partnerstend optimisten Jahre,